Good morning. Yeah, good morning. Jetzt befinden wir uns also auf dem Weg nach Singapur, eine der teuersten, aber auch eine der lebenswertesten Städte der Welt. Ich kenne sie durch die Formel 1 oder all die Galileo-Videos früher, wenn es um die neuesten Technologien ging. Ich freue mich sehr. Und als wäre all das nicht schon genug, findet morgen auch noch Chinese New Year statt. Eines der größten Feste hier in Asien. Schon seit Wochen sehen wir überall die roten Laternen. Die Tempel sind besonders geschmückt und abends wird der Himmel von Feuerwerk erleuchtet. Hoffentlich kann Singapur unsere Erwartungen erfüllen. So, wir sind endlich in Singapur angekommen und direkt in Style, wie wir typischerweise unterwegs sind, komplett unvorbereitet. Wir stehen jetzt am Busterminal. Ich habe gedacht, man könnte hier vielleicht mal Bargeld wechseln, eine SIM-Karte holen oder irgendwas, aber hier ist einfach gar nichts. Also es ist einfach nur so eine leere Fläche. Deswegen müssen wir jetzt erstmal schauen. Ich glaube, wir gehen erstmal in die Innenstadt. Hier vorne war irgendwie eine Straße, wo es ein bisschen belebter sein soll. Und dann müssen wir uns erstmal ein bisschen orientieren. Kleiner Geheimtipp, wenn ihr Visakarten braucht im Urlaub hier in Asien, allgemein immer bei 7-Eleven erhältlich. Visa-Karten? SIM-Karten. Nicht trödeln, Alex. You're welcome. This way, after the lift. Wir sind in Singapur. Wir sind in Singapur. I'm so ready. Das ist es. Yeah! Aber es ist viel besser als gedacht. Yes. Nice. Ach, wir sind angekommen. Wir sind endlich in Singapur im Hotel. Wir haben anfangs gedacht, wir würden in Singapur in ein Hostel oder so ein Kapselhotel. Das haben wir jetzt glücklicherweise, sage ich mal, nicht gemacht. Wir haben jetzt 10 € die Nacht mehr bezahlt. Aber dafür haben wir einen eigenen Raum. Wir haben ein eigenes Ich Badezimmer. wollte gerade sagen, das eigene Badezimmer viel geiler. Ja, auf jeden Fall das Wichtigste dabei, ne? Und wir haben trotzdem eine sehr gute Lage. Wir sind hier in Little India. Das ist in der Nähe auch von Chinatown, was ja hier so der größte kulturelle Punkt ist. Und von da aus geht es auch straight up Richtung Marina Bay. Also wir sind gut auch angebunden an die Bahn und alles. Das ist sehr, sehr geil. Ich schätze mal, wir werden jetzt erstmal kurz uns der Sachen entledigen, kurz in die Dusche springen, was anderes anziehen, was Frisches vor allem und dann geht's ab in die Stadt. Aber wir werden jetzt erstmal nach Chinatown fahren und mal schauen, was wir da so von Chinese New Year alles entdecken können. Okay. Let's go, würde ich sagen. Wir haben leider Pech mit dem Wetter und während wir fast Trübsal blasen möchten, herrscht hier eine angenehme, friedliche Stimmung in Chinatown. Vielleicht ist es wegen den Festtagen. Die Menschen sind auf jeden Fall offen, herzlich und freuen sich über unser Interesse, so wie auch dieser Herr. Dry on coconut leaf, then the rocket come down to the rooftop or burn. Burning, yeah. So I burn or And lanterns also no? lantern festival, then take lantern now. Because now if stay housing more, they throw firecracker, your house all from on top, the top floor come down, throw down. Very dangerous. Ja, wir wurden gerade schon aufgeklärt von dem netten Herrn, dass es wahrscheinlich in Singapur dieses Jahr kein großes Feuerwerk geben wird.
Ja, sehr ärgerlich. Es gibt so viel zu sehen hier in Singapur. Der People's Complex ist zum Beispiel das älteste Shopping Center seiner Art in ganz Südostasien. Wir haben in den letzten Monaten so einige Shopping Malls besucht, aber diese hier hat wirklich ihren ganz eigenen Charme. Und gleich nebenan befindet sich der Chinatown Komplex, wo wir uns jetzt etwas zu essen suchen. Chinatown macht seinen Namen echt alle Ehre. Es war wahnsinnig viel los draußen, ein bisschen chaotisch. Man merkt, dass viele Läden schon geschlossen sind wegen Chinese New Year. Dennoch haben wir jetzt was zu essen gefunden, und zwar Spring Rolls, einmal mit Curry, einmal normal und Popia. Keine Ahnung, was es ist, aber wir gucken jetzt mal, ob es schmeckt. Ey, das Essen war echt unglaublich lecker. Der Laden hatte auch einen Michelin-Stern. Dementsprechend ist es wahrscheinlich nicht ganz so verwunderlich. Aber wir sind echt überrascht gewesen, wie gut diese Frühlingsrollen zum einen geschmeckt haben und das Popia. Dementsprechend ein perfekter Start für uns. Das Einzige, was überhaupt nicht perfekt ist, ist leider das Wetter. Wir haben jetzt beim Essen gemerkt, dass es wirklich die ganze Zeit am Schütten ist. Es hört gar nicht auf. Und eigentlich wollten wir jetzt zu Marina Bay und uns da schon mal ein bisschen die Umgebung angucken, aber bei dem Regen wird es keinen Sinn machen. Deswegen haben wir jetzt eine Mall rausgesucht und werden die mal exploren. Let's go! Der öffentliche Transport hier in Singapur ist auf jeden Fall super einfach. Nur die Kreditkarte dran halten und los geht's. In der Mall angekommen sind wir herumgelaufen wie Falschgeld. Es gibt einen Markt anlässlich der Feiertage und von der Dachterrasse hatte man einen schönen Ausblick. Der Rest war zwar schön, aber wir waren ziemlich fertig und auf dem Heimweg wollte ich mich dann nochmal persönlich bei euch melden. Freunde, was soll ich sagen? Was für ein erster Tag hier in Singapur. Ich fühle mich mega wohl hier von Anfang an. Wir sind jetzt gerade auf dem Weg nach Hause. So einen Kilometer haben wir ungefähr noch vor uns. Dann gehen wir ins Hotel. Wir haben uns einen kleinen Snack besorgt. Und dann heißt es für heute Klappe zu, denn morgen haben wir noch so einiges vor. Let's go! Du hattest jetzt Banane und ne? Then I take the carrot cake. Wir lieben gute Cafés und das hier ist definitiv eins der besten, das wir bisher besucht haben. Aber so gut wie der Tag gestartet ist, können wir nicht ahnen, was wir heute noch erleben.
Nach all den Eindrücken sind wir nun im Herzen des modernen Singapurs angekommen. Wir sind bei Marina Bay Sands und mit dem berühmten Wahrzeichen der Stadt im Rücken haben wir einen Blick auf die Skyline von Singapur. Einfach unglaublich, dass wir bis hierhin gekommen sind. Freunde, was ist das für ein Morgen? Es ist einfach unbeschreiblich in dieser Stadt bisher. Wir hatten einen richtig schönen Café, der hat richtig gut geschmeckt und sind dann nach einer sehr kurzen Bahnfahrt hier bei Marina Bay Sands angekommen und es ist einfach so ein unbeschreibliches Gebäude. Es ist legendär, man weiß sofort, wo man ist und wie hier die Umgebung aussieht. Und ja, in echt ist es noch viel, viel krasser, als man sich das immer vorgestellt hat. Wir sind hier mittlerweile beim Art and Science Museum angekommen, wo eine Ghibli-Ausstellung ist. Also wir wollen uns ein bisschen von der japanischen Anime-Tradition hier inspirieren lassen und danach geht's weiter, die Stadt erkunden. Let's go! Ja, Freunde, das war leider nichts. Für das Museum haben wir keine Karten mehr bekommen, erst in 2 Tagen wieder. Und da müssen wir mal schauen, das ist auch ziemlich teuer. Anfangs hatten wir gedacht 30 Euro, jetzt soll es 49 Euro pro Person kosten. Das ist ziemlich teuer. Deswegen müssen wir was anderes machen. Aber hier in Singapur gibt es ja zum Glück genug zu tun. Und wenn ich die Skyline so sehe, bekomme ich Lust, auch ein bisschen die Aussicht zu genießen. Und da haben wir zum Glück was gespeichert. Und da schauen wir uns das mal gemeinsam an. Das, was jetzt kommt, ist tatsächlich eher zufällig entstanden. Man kennt ja Marina Bay Sands und ja, man weiß, dass man die Aussichtsplattform obendrauf mindestens einmal besuchen muss, wenn man schon mal in Singapur ist. Dies mit ihren fast 30 Euro pro Person aber leider ziemlich teuer. Doch was wäre, wenn man statt der Eintrittskarte lieber 1, 2 leckere Cocktails schlürfen könnte, sich dabei wie in Mailand fühlt und dabei die gleiche atemberaubende Aussicht genießt? Klingt zu schön, um wahr zu sein, oder? Diese Bilder lassen mich noch immer sprachlos zurück. Die Cocktails waren super, auch wenn wir danach dachten, dass 12:30 Uhr vielleicht etwas zu früh dafür war, aber die Aussicht war absolut überwältigend. Es ist nicht die krasseste oder größte Skyline, aber sie ist auf jeden Fall einzigartig. Man sieht sofort, dass die Stadt etwas Besonderes ist und als wir die Aussicht genießen, bemerken wir, dass man von hier oben sogar einen Blick auf den berühmten Infinity Pool hat, der hier oben in diesem Gebäude ist, auch wenn der heute nicht besonders gemütlich aussieht. Wir verabschieden uns und entdecken weiter die Stadt. Oh Leute, was war das für eine geile Aussicht. Haben wir wirklich noch nie zuvor so gehabt. Jetzt sind wir hier nochmal drumherum ein bisschen in den Einkaufsmall, wo es noch eine ganze Menge zu entdecken gibt und da schauen wir uns das mal an.
Freunde, was ist hier los? Es ist wirklich so krass. Es ist irgendwie eine Mall an die andere verbunden. Man kann hier die ganze Zeit rumlaufen und alles entdecken. Aber es ist schon fast zu viel. Und die Marken an sich, nun ja, die sind halt gleich wie überall auf der Welt. Da gibt es jetzt nicht so viel Neues und vor allem ist es alles nicht in unserem Budget. Wir werden jetzt nach Hause fahren und ein kleines Päuschen einlegen, denn heute Abend soll ja noch die große Chinese New Year Party sein. Dafür holen wir uns noch was zu snacken und dann ruhen wir uns mal einen Moment aus. Freunde, kennt ihr das, wenn ihr sowieso schon erschöpft wart, dann kurz eine Pause macht und danach noch viel mehr kaputt seid? Genauso geht es mir gerade. Das Einzige, was mich ein bisschen aufmuntern konnte, ist, dass Alicia mich gefragt hat, ob ich nicht Lust auf Ramen hätte und dass sie auch schon ein Restaurant ausgesucht hat. Und weil mir das so ein kleines Lächeln ins Gesicht gezaubert hat, gehen wir da jetzt sofort hin. Alicia und ich laufen gerade seit 15 Minuten durch diese Food Hall hier. Es gibt sehr, sehr viele Läden, es ist auch noch einiges los, aber wir finden nicht das Ramen-Restaurant, was wir suchen. Okay, das sah schlecht aus, der Laden hat er leider geschlossen. Aber in einer anderen Mall, wo wir waren, da war ja noch einiges offen, deswegen geht es wieder zurück und da finden wir hoffentlich was. Ach, das Essen hat nochmal gut geschmeckt. Statt japanisch Ramen gab es jetzt Thai Food. Für mich ein schönes Green Curry und für Alicia Fried Rice. War an sich ganz lecker, aber der Service war sehr überfordert. Das Essen kam sehr chaotisch, hat auch sehr lange gedauert, aber wir sind jetzt froh, dass wir überhaupt was hatten. Das Ganze hat 25 € gekostet, also echt auch gar nicht so günstig. Wir sind jetzt auf dem Weg zu Marina Bay, um uns das Ganze noch mal ein bisschen im Dunkeln anzuschauen. Und da soll nachher auch noch ein bisschen Show sein zu Chinese New Year heute Abend. Wir sind gespannt. Ich hoffe, wir werden einen schönen Abend gemeinsam haben. Was soll man dazu noch sagen? Diese Skyline, auch bei Nacht, einfach der Wahnsinn. So, wir sind jetzt bei Gardens by the Bay mittlerweile angekommen und hier ist einiges los, denn zur Zeit von Chinese New Year findet hier das River Hongbao Festival statt. Wow. Jetzt fängt es an zu regnen. Oh, wir haben einen Regenschirm. Oh, zum Glück hat Alicia einen Regenschirm mit. Oh, Rettung. Oh, das ist ja jetzt ärgerlich, ne? Wir sind jetzt hier bei Gardens by the Bay, glaube ich heißt es. Auf jeden Fall ist hier das River Hongbao Festival, wo sehr viele Ausstellungen sind, alles mit Bezug zum Chinese New Year. Und hier soll später noch eine kleine Show stattfinden, eventuell sogar Feuerwerk. Das wäre sehr, sehr cool. Jetzt gerade ist es zum Glück wieder trocken. Und wenn das Wetter so bleibt, dann werden wir hier vielleicht nachher noch eine kleine Show singen.
Weißt du, was man hier macht? Hier versucht man wahrscheinlich zu lesen, was draufsteht und dann versucht man mit Geld dagegen zu werfen, um sein Glück zu manifestieren. Willst du auch mal? Ja. Okay, let's go. Wie viel willst du? Okay. Oh, scheiße. Komm nochmal. Ich weiß nicht, was ich getroffen habe, aber es fühlt sich gut an. Will noch einen für dich? Ja, mach noch einen. Einen habe ich noch, der ist für dich.我不想做声做仙。蛇年行大运，蛇年。 Ja, Leute, ich weiß nicht, ob wir darüber sprechen müssen. Das Feuerwerk war letztendlich sehr enttäuschend. Man hätte es ahnen können, wir wurden im Vorfeld gewarnt, das ein oder andere Mal. Wir haben es nur falsch verstanden. Es war Interpretationssache, wie man das verstehen konnte. Auf jeden Fall gab es dieses Jahr nur Firecracker. Und jetzt verstehen wir auch den Unterschied zwischen Firework und Firecracker. Nichtsdestotrotz war es natürlich trotzdem ein schöner Abend. Wir haben mal wieder ein bisschen was gelernt über eine andere Kultur. Wir freuen uns auf morgen. Wir haben noch einiges vor und schließen damit den Tag für heute erstmal ab. Der dritte Tag ist gestartet. Wir sind leider etwas spät hochgekommen, weil wir doch gestern noch relativ lange wach waren, so bis 2 Uhr. Wir haben jetzt 12:15 Uhr. Wir sind direkt ins Café gelaufen, um den Tag erstmal entsprechend zu starten. Und dann geht's los. Wir haben nachher noch die ein oder andere Reservierung. Vielleicht geht's noch mal hoch hinaus. Ich glaube, der Tag wird noch mal richtig cool. Und wir freuen uns. Aber bevor es dorthin geht, fahren wir noch einmal nach Chinatown. Da gibt es nämlich einen ganz berühmten Tempel. Ich finde den Tempel richtig schön. Ja. Ist natürlich viel los, weil heute Neujahr ist. Da gehen wir ziemlich viele Buddhisten beten. Um das neue Jahr zu begrüßen, haben wir wahrscheinlich den vollsten Tag hier erwischt. Wir überlappen. Sieht auch schon sehr japanisch aus. Sehr geil. Tierkreiszeichen holen, also zum Beispiel Ochse oder der Rabbit. Oh, das wäre cool. Aber als Andenken wäre eigentlich die Schlange jetzt perfekt. Ja, was gibt's denn da? Help, Safety. Gucci. Pass every exit. Ja, was soll ich sagen? Jetzt waren wir doch drin. Wir sind irgendwie durch die Hintertür da reingeraten. Es sah zu verlockend aus, um nicht reinzugehen. Und auf einmal standen wir dann doch direkt vor dem Altar. Nennt man das so? Ich schätze mal, ja. Und es war unglaublich. Also so viele schöne Statuen, Lichter. Ja, es war wunderschön. Aber es war auch sehr, sehr voll, wie wir auch schon vorher gesagt haben. Wir haben einmal eine Runde gedreht innen drin, seht ihr ja auch die schönen Eindrücke, die wir sammeln konnten. Und jetzt haben wir hoffentlich viel Glück im nächsten Jahr.
Auf jeden Fall habe ich mich wahnsinnig wohl gefühlt im Inneren des Tempels. Es war natürlich eine Menge los, aber es ist schon wieder so eine aufregende Stimmung gewesen und ich glaube, die Leute sind einfach glücklich, heute da zu sein und zu geben. Das ist, glaube ich, das, warum die meisten hierher kommen. Und die Leute haben sich segnen lassen, haben sich dafür wahrscheinlich stundenlang in die Schlangen gestellt. Ist schon Wahnsinn, das zu erleben. Und ich glaube, der Tempel an sich ist schon wirklich sehr berühmt. Auch hier draußen vor dem Tempel sieht man noch viele Menschen, wie sie hier sitzen und einfach in so Feierstimmung sind. Alle freuen sich wahrscheinlich auf das kommende Jahr. Und das tun wir auch. Vor allem freuen wir uns auf das, was wir gleich noch vorhaben. Dann geht es nochmal in den 33. Stock. Und vielleicht haben wir da nochmal eine ganz andere Aussicht als gestern. Ich freue mich sehr. Also die Preise sind die sind ja unmöglich. Ich trinke ein Bier. Sonst trinkt doch auch ein Bier. Ja, ne? Würde ich sagen. Ja, würde ich sagen. Salut, zum Wohle. Oh, das prickelt auch noch so schön, ne? Ich sehe, dir gefällt es hier. Weißt du auch, was das Besondere an dieser Bar ist, auf der wir uns befinden? Nee, was ist das Besondere? Das Besondere ist, dass dieses schöne Bier, was wir hier gerade genießen, nicht nur hier ausgeschenkt wird, bei dieser atemberaubenden Aussicht, es wird auch hier oben gebraut. Und es ist nicht nur irgendeine Brauerei, sondern es ist die höchste Mikrobrauerei, die es auf der ganzen Welt gibt. Boah, das wusste ich nicht, aber das klingt cool. Das ist krass, ne? Ja. Und ich war ja in den letzten Monaten vor Abreise in ein paar Brauereien und normalerweise sind das riesige Gebäude. Wirklich, die haben teilweise 2, 3 Hallen, wo überall stattfindet und die machen das alles hier oben und das ist schon krass. Ja, also mir ist der Malzgeruch hier aufgefallen, aber ich habe jetzt nicht gesehen, dass die das hier brauen. Ja. Und der Malzgeruch ist auf jeden Fall sehr heimisch für uns, weil es mich ein bisschen an Bremen erinnert. Also für die, die uns zuschauen, die uns noch nicht so lange kennen, wir kommen aus Bremen und da kommt auch die bekannte Brauerei Becks her. So haben wir es eigentlich regelmäßig, dass wir beim Spazierengehen mal einen schönen Malzgeruch in der Nase haben, der durch die ganze Stadt fliegt. Ja, aber ich habe das Gefühl, wir müssen gleich reingehen, denn ich krieg schon Tropfen ab und das Wetter zieht hier echt mies auf. Wir haben ein bisschen Pech aktuell hier in Singapur, aber die Aussicht, das hat sich trotzdem gelohnt. Total. Ja, die Auswahl ist auf jeden Fall riesig. Wir haben schon einiges gefunden, was wir gut finden. Wir können uns noch nicht so richtig entscheiden und wir haben auch ein bisschen FOMO, dass wir vielleicht noch was richtig Gutes verpassen können. Deswegen gehen wir nochmal durch. Ansonsten gibt es entweder Chinesisch oder vermutlich Indisch. Beides klang schon sehr, sehr gut. Oder vielleicht Koreanisch, klingt auch sehr gut. Guten. Das sieht auf jeden Fall sehr interessant aus. Oh, das Essen hat nicht enttäuscht, war sehr lecker. Für Alicia nur ein bisschen scharf. Und jetzt werden wir uns gleich auf den Rückweg machen. Aber dafür nehmen wir uns noch einen kleinen Snack mit. Es ist unglaublich, wie sehr die Zeit in dieser Stadt rennt. Es ist unheimlich viel los und wir sind noch etwas kaputt von gestern. Deshalb geht es heute früh ins Bett.
Guten Morgen, Freunde. Heute lassen wir es mal ein bisschen ruhiger angehen, wie ihr es bisher gesehen habt. Ohne viel zu tun. Wir schlendern ein bisschen durch die Straßen. Wir sind irgendwie ziemlich K.O. von den letzten Tagen. Und das Problem an so schönen Städten wie Singapur ist einfach immer, dass man irgendwann wieder gehen muss. Und der Tag ist morgen soweit. Einerseits sind wir total happy, weil wir endlich was gefunden haben, das sich die nächste Zeit wieder richtig gut und passend anhört. Andererseits war es jetzt richtig kurzfristig. Also wir haben gestern für morgen den Flug gebucht und die Unterkunft gebucht. Ja, irgendwie geht damit auch eine Ära vorbei. Denn die letzten 4 Monate war es so, dass wir es geschafft haben, komplett auf Flüge zu verzichten. Ja, was steht heute an? Alicia geht gerade ihren Weg ein bisschen. Sie geht ins Museum, das hat sie sich schon die ganze Zeit vorgenommen. Und ich werde es aus meiner Perspektive mal aufnehmen. Ich bin hier aktuell auf dem Track, wo die Formel 1 sonst in Singapur fährt. Und schaue mir das mal ein bisschen an. Wie ihr sehen könnt, mit einer atemberaubenden Aussicht ständig. Ich wollte euch einfach mal meine Gedanken mitteilen gerade, was aktuell bei uns so los ist. Denn das ist ziemlich viel. Ich werde jetzt mal weitergehen, die Umgebung erkunden, den Track, vielleicht sehe ich noch ein paar Schrammer auf dem Boden, vielleicht kann ich ein bisschen den Vibe von der Formel 1 hier spüren, denn ich glaube, die Tickets hier, die werde ich mir so schnell nicht leisten können, aber ich kann es jedenfalls so zu Fuß mal erkunden und das ist doch auch schon mal was. Let's go! Okay, Freunde, ich nehme euch mit auf meine ersten Meter auf einer offiziellen Rennstrecke. Also das hier scheint wohl eine Ecke zu sein, die nur für das Rennen existiert. Man kennt das in Singapur, dieser kleine Knick gleich nach der langen Gerade, wo es dann hier hinten an die Kurve geht. Und ich hätte nicht gedacht, dass es so nah am Wasser ist, zwischen der Rennstrecke und dem Wasser. Irgendwie so 8 Meter, das ist wirklich nicht viel Puffer eigentlich, aber schon eine heftige Location. Also wenn man überlegt, wenn man während dem Rennen hier in so einem Riesenrad ist, dann hat man vermutlich so eine sehr, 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 sehr schöne Aussicht. Ich bin jetzt auf jeden Fall auf dem Rückweg, denn ich habe langsam ein bisschen Hunger. Alicia hat hier in Singapur keine SIM-Karte, deswegen schätze ich mal, kann sie von unterwegs sowieso nicht schreiben. Also treffen wir uns zu Hause und dann werden wir uns auf den Weg machen, was gemeinsam zu essen. Und ich schätze mal, dass wir gleich nochmal zu Marina Bay fahren werden, um dort ein letztes Mal die schöne Aussicht zu genießen. Let's go! Ich freue mich schon gleich, Alicia wieder zu sehen und dann hoffentlich was Schönes zu essen, denn ich habe Kohldampf wie Sau. Wir sind wieder vereint. Es gibt was Chinesisches, Alicia hat schon ein rotes Curry. Für mich kommen gleich Nudeln mit Hähnchen und dann geht's ab in die Stadt. Guten Appetit! Und am letzten Nachmittag werden wir noch einmal vom blauen Himmel überrascht. Wir nutzen die Chance, fahren mit dem Bus noch einmal in die Innenstadt und schlendern um Marina Bay. Wir genießen die frische Luft, malen uns aus, wie die nächsten Wochen wohl werden und saugen noch einmal mit aller Kraft die einzigartige Energie dieses Ortes auf. Freunde, wir sind völlig fertig mittlerweile. Wir waren gerade auf der Suche nach was zu essen und es gibt so gut wie nichts, was in unserem Budget ist. Es ist so teuer, wahrscheinlich halt, weil viele Läden geschlossen haben, also auf jeden Fall. Ansonsten hätten wir ein paar Möglichkeiten gefunden, aber wir sind jetzt da geendet, dass wir uns aus dem Supermarkt einen kleinen Nudelsalat geholt haben und gerade noch bei 7-Eleven war
uns eine schöne Nudelsuppe geholt haben und wir ein bisschen auf Budget machen müssen. Dementsprechend gehen wir jetzt ins Hotel, werden noch was fooden und dann ist es morgen soweit. Unsere Zeit in Singapur ist vorbei, das nächste Abenteuer startet. Aber bevor wir das machen, werden wir nochmal den Flughafen hier in Singapur entdecken, denn da gibt es nochmal einiges. Da gibt es sogar ein Pokémon Center. Can I have a cappuccino for you? This one? Yes. Die Rucksäcke sind wieder aufgeschnallt. Wir müssen jetzt etwa 10 Minuten laufen und dann fahren wir mit dem Bus direkt in den Airport hier in Singapur. Bin schon gespannt, wie das wird. Hoffentlich können wir die Rucksäcke abgeben und dann checken wir den mal aus. Wow, wir fahren direkt auf Marina Bay Sands zu. Also wir sind am Flughafen mittlerweile angekommen. Wir haben leider unseren Ausstieg verpasst vom Bus, denn es hat sich angefühlt, als ob wir noch 3 Kilometer vorm Flughafen wären. Und auf einmal war das schon Terminal 4, anscheinend alles unterirdisch. Dementsprechend sind wir nun mit dem Bus noch weitergefahren. Das war irgendwie auch komischerweise noch 10 Minuten weiter. Jetzt sind wir bei Terminal 3 und müssen jetzt hier so einen riesigen Gang lang und gleich mit dem Bus wieder zurück zu Terminal 4 fahren, wo wir dann einchecken können, erstmal die Backpacks abgeben und dann haben wir noch 2 Stunden, um den Flughafen zu erkunden. Wir haben schon ganz vergessen, wie das alles abläuft hier am Flughafen. Aber dein Gewicht sieht gut aus. 12,5 Kilo von erlaubten 20. Ja. Das wird bei meinem Standard, glaube ich. Knappe Kiste. Okay, wo wir vielleicht ein bisschen falsch lagen, ist, dass wir dachten, dass es hier im Flughafen ist. Aber ich glaube, es ist einfach eine gigantische Mall. Ja, nochmal eine komplette Mall. Einfach nur, die direkt mit dem Terminal 1 verbunden ist. Ja, wie man sehen kann, gibt es da so eine Brücke, die direkt an dem Wasserfall von diesem Gebäude vorbeiführt. Wir haben gerade gedacht, wir könnten da einfach mal kurz hinsteppen. Hab mich schon gefragt, warum da so wenig los ist. Und dann sieht man, dass es $14 Eintritt kostet. Das ist so krank. Das ist genau der Grund, warum wir uns irgendwie freuen, diese Stadt wieder zu verlassen. Und jetzt, Leute, ist es endlich soweit. Denn wir sind da angekommen, wo wir eigentlich hingehören. Wir fragen uns wirklich, ob wir damals in Japan einfach nur bekloppt waren und die Preise ignoriert haben oder ob das alles viel teurer ist hier. Und jetzt den Preis. In der Tat auf jeden Fall eine sehr, sehr interessante Mall. Vor allem durch die Architektur, die wirklich außergewöhnlich ist mit dem Wasserfall in der Mitte und dem Dschungel. Allerdings gibt es jetzt nicht so viele andere Highlights für uns. Essen ist sehr teuer, die Attraktionen kosten teilweise, also diese Brücke da oben. Ansonsten brauchen wir hier eigentlich auch nichts. Dementsprechend machen wir uns jetzt wieder auf den Rückweg. T4 heißt wieder mit dem Bus fahren und dann geht es Richtung Check-in, Sicherheitskontrolle und in 1,5 Stunden geht es auch schon los dann. Let's go! Wir schauen zurück auf extrem abwechslungsreiche Tage. Wir haben super viel gesehen und verlassen Singapur definitiv mit einem tollen Eindruck von dieser Stadt. Ich hoffe, wir konnten auch euch die Stadt etwas näher bringen. Lasst gerne ein Like da, wenn euch das Video gefallen hat und schreibt mal in die Kommentare, ob das Erlebte von uns mit eurem Bild von Singapur übereinstimmt. Abonniert den Kanal, um auch die folgenden Abenteuer nicht zu verpassen. Bis dahin, ciao!